Hi Leute, hier ist euer Alex P. Keyboard DJ und ich mache heute wieder ein neues Video. Das erste Video hat ja echt ganz gut eingeschlagen. Ich hätte ja nicht gedacht, dass es echt Leute gut finden würden und ich habe mich sehr darüber gefreut und habe gedacht, alles klar, jetzt lege ich los. Jetzt denke ich, werde ich einfach mal mein Talent weiter veröffentlichen und dachte, jetzt bringe ich euch den nächsten Song. Das ist auch ein Song, der in den Charts ist. Nicht mehr so bekannt, aber er war gut bekannt und ist immer doch noch immer ein guter Ohrwurm. Das ist Vincent Weiss, Feuerwerk. Bisschen den Beat und dann geht's auch los.
das war's wieder, Freunde. Ich hoffe, es gefällt euch und liked es, dann kommt noch mehr.